Der Löffler. Autor Selzamgency. Die Filmbilder hat der Autor Selzamgency selbst in Efröcke gedreht. Der Löffler trägt weißes Gefieder, das einen zarten gelblichen Hauch zeigt, bis auf einen gelben Brustfleck. Am Kopf ist es orange-bräunlich getönt. Am Hinterkopf trägt er einen Schopf aus langen Federn, die er in der Erregung zu einer Fächerkrone abspreizt. Er reicht 80 cm Länge. Die Beine sind schwarz, der Schnabel ist beim Jungtier hell, während die Alttiere einen schwarzen Schnabel mit einer gelblichen Spitze haben. Im Flug ist der Hals gestreckt. Der Löffler brütet gesellig in Sümpfen, Brüchen und Auen, in Afrika auch auf kahlen Inseln. Die Nester legt er niedrig im Schilf an, manchmal wählt er jedoch auch Bäume oder gar Felsklippen. Teilweise befinden sich Löfflerkolonien auch in der Nähe von Großmöwenkolonien. Diese bilden eine zusätzliche Nahrungsquelle, Eier, Küken, während die Möwen sich nicht an die jungen Löffler herantrauen. Er ernährt sich von Fischen, Fröschen und anderem Wassergetier. Im Wattenmeer ist der Löffler häufig bei der Nahrungsaufnahme durch Seiern zu beobachten. Dabei pendelt der Vogel mit seinem Kopf hin und her und filtert dabei seine Nahrung aus dem flachen Wasser. Der Löffler ist im südlichen Eurasien von Spanien bis Japan und in Nordafrika weit verbreitet. Als Zugvogel verbringt er den Winter meist in südlicheren Gefilden. Er lebt in Feuchtgebieten. Die Löffler brüten ebenfalls in den Niederlanden, auf den westfriesischen Inseln, und seit wenigen Jahren auch in Ostfriesland.